Aber das Beste, was du machen kannst, Low Bird, wenn du dein Pet wirklich loswerden willst, also das ist etwas, was ich gelernt habe in Flive. Wenn man es wirklich loswerden will, die beste Werbung ist, es permanent im Shop zu haben. Dass die Leute, die wirklich daran Interesse haben, es zwangsläufig automatisch finden werden. Also einfach permanent in der Shop-Search, also vor allem jetzt, wo es Shop-Search gibt. Früher gab es ja noch keinen Shop-Search, aber jetzt, wo es das gibt, auf jeden Fall. 24/7 Vendor offen haben, ist das Wichtigste. Und man kriegt ja immer wieder welche gratis. Und bei einem richtig teuren Items würde es sich ja dann gegebenenfalls sogar lohnen, sich mal einen zu kaufen. Oder über Battle Pass hat man ja sowieso automatisch. Oder NPC, zumindest in einen Tages-Vendor. Whatever. Auf jeden Fall das. Und dann, wie gesagt, wenn man es halt dann auch wirklich loswerden will, also du willst es nicht nur anbieten, sondern du willst es auch aktiv loswerden. Habe ich jetzt erst neulich mit dem Hernesbow gemacht, hat eigentlich auch wieder ziemlich gut funktioniert. Du stellst es zu einem relativ teuren Preis rein. Also du guckst halt erstmal, was verlangen andere Leute. Und 34 CD-Pads zum Beispiel gibt es unfassbar viele. Du guckst, was andere Leute dafür verlangen. Oder 34, 32, 35, alles was so in dem Bereich ist. Zwischen 30 und 35, die kosten alle ungefähr ähnlich. Gleich viel. Je nach Skin und so. Oder wie genau sie gelevelt wurden und ob sie schon das Scroll benutzt haben oder nicht. Und dann findest du zum Beispiel raus, die meisten verlangen so 3 Meade. Dann würde ich anfangen mit 2,95 zum Beispiel, also minimal günstiger. Und dann würde ich es jeden Tag, oder wenn man es nicht ganz so eilig hat, dann reicht auch alle 2 oder 3 Tage, würde ich es günstiger machen. Ich habe bei meinem Bow immer so 80, 90 Mio-Schritte gemacht, also so knappe 100. Habe angefangen mit 2,95 und verkauft habe ich ihn letztendlich für 2,395. Das heißt, ich habe ihn ungefähr um 600 Mio reduzieren müssen. Bis er gekauft wurde. Heißt aber auch, ich hatte ihn eine Woche lang permanent im Shop. Haben auch einige Leute geoffert. Allerdings übelst die Low-Ball-Offers. Das niedrigste Offer war 1,8 und das höchste war 2. Und verkauft habe ich ihn für knapp 400 Mio mehr. Also wenn ich eins der Offer angenommen hätte, hätte ich wesentlich weniger Geld bekommen. Also ich finde, das ist eigentlich eine ziemlich solide Taktik. Und ich persönlich finde es halt vor allem deswegen auch ganz nett. Ich hasse halt Verhandeln. Beim Verhandeln werde ich immer irgendwann, früher oder später werde ich da immer sauer. Vor allem, wenn ich weiß, mit wem ich verhandle. Also man kennt ja die Leute auch zum Teil. Und du weißt genau, der ist steinreich, der ist Reseller, der ist sonst was. Und dann knausert der da wegen 100 Mio. Und du weißt, am Ende resellt er das Ding sowieso. Also er kauft es wahrscheinlich nur, um es selber teurer weiter zu verkaufen. Ich werde da immer sauer und ich bin da auch zu ungeduldig fürs Verhandeln. Mich nervt das immer übelst. Also ich verkaufe es am liebsten direkt im Shop, ohne drum zu feilschen, ohne drum rumzulabern, Ewigkeiten. Also ich bin für das Verhandeln und so, ich bin da gar kein Fan von, ich hasse das, deswegen mache ich das auch nie. Deswegen bin ich auch kein Reseller oder sonst was, ich hab da keinen Bock drauf. Aber das muss natürlich jeder selber wissen. Aber für Leute, die so sind wie ich, die da einfach nur ihren Scheiß in den Shop tun wollen und verkaufen wollen, ist das eigentlich eine ziemlich solide Taktik. Habe ich auf dem FEC auch die ganze Zeit so gemacht. Vor allem halt, also bei günstigen Items, gut, entweder gehen sie weg oder nicht, das juckt dann nicht wirklich. Aber bei so richtig teuren Items funktioniert das eigentlich ziemlich gut. Vor allem, weil die Leute dann auch, wenn sie einmal merken, okay, du hast da immer deinen Shop offen, immer an der gleichen Stelle und so weiter, dann wissen sie auch genau, okay, da finden sie es, wenn sie es wirklich brauchen, bist du immer da. Also ich finde, dieses Shop-Search plus Vendor-System ist schon echt ziemlich gut. Dann kann man sich ja dieses Ganze extra nach Käufern oder Verkäufern suchen. Na gut, nach Verkäufersuchern, wenn du selber was kaufen willst, kommt drauf an. Wenn die Leute es nicht in den Shop stellen, dann musst du dich auch über andere Wege behelfen, wie zum Beispiel Discord oder Shouts. Aber funktioniert ziemlich gut, finde ich.